Alles fing mit einer Vision an, die war größer als unsere eigene Vision. Da kam ein Mann in das ICF zum allerersten Mal, hat gesagt: „Ihr müsst in das Television gehen.“ Er hat uns die Connection gebracht, wir haben Finanzen geraised, wir haben Kameras gekauft, wir waren im Fernsehen und haben plötzlich Tausende von Menschen erreicht. Aber heute ist nicht das Fernsehen, ist heute das YouTube und wir feiern heute einen großartigen Tag für Tausende von Menschen. Durch das, dass ich viel Ski gefahren bin, war ich immer in den Bergen am Wochenende und das war so ein Segen für mich, dass ich das ICF Zürich, dass ich das online streamen durfte, auch mit der ganzen Familie oben in den Bergen. Das ist einfach so cool gewesen, weil du bist voll dabei. Es ist nicht, dass du irgendwie so wie einen Film guckst, es ist wirklich Church live. Es ist meine Verbindung zur Community. Ich kann eure Predigten hören, die Events anschauen. Das bedeutet mir sehr viel. Der YouTube-Channel ist für mich die Eingangstür in unsere Church. Ich bin mit Gläubigen vom ICF verbunden, kann an der Ladies Lounge, Konferenz, Musical, Adventskalender, Hour of Prayer, überall kann ich geistliche Nahrung aufnehmen. Und das freut mich enorm. Ich bin so glücklich damit. Einmal kam eine Familie aus Deutschland zu uns in den Sunday Night. Die Mutter sprach kein Deutsch und sie erzählte mir, dass sie eine unserer Predigten über YouTube geschaut habe. Und der Heilige Geist übersetzte jedes einzelne Wort. Die Mutter verstand alles und Jesus begegnete ihr in ihrem Wohnzimmer. Ohne AI. Und da sieht man, was YouTube einfach bewirken kann und der Heilige Geist sogar über YouTube zu Menschen spricht. Ich wollte euch halt einfach mal Danke sagen, dass ihr Gottesdienste, dass ihr ICF Sunday Night auch auf Deutsch anbietet. Das hilft uns mega, dieses Angebot auch bei uns teilen zu dürfen, dass wir Menschen einladen können, dass wir gemeinsam Gottesdienst feiern können und diese DNA von ICF auch in Deutschland verbreiten dürfen und Gemeinschaft leben können. Deswegen vielen Dank, dass wir ein Teil von euch sein dürfen, auch in Deutschland. Das zeigt mir einfach, was für ein Geschenk wir sein dürfen, weit über die Grenzen von Zürich hinaus in Menschenleben, die Jesus persönlich kennenlernen und durch diesen Kanal beschenkt werden.